Und ich komme an und mein Cousin steht schon dran und macht so Gin Tonic und ich so, hey, was geht, Jungs? Und der so, ist ja ein Gin Tonic am Bruder. Und ich so, cool. Und der so, ich mach dir auch einen. Ich so, ich trink nicht, ich mach trotzdem. Und dann kam er, der so, trink jetzt. Ich so, Milly, ich trink nicht. Der so, trink jetzt. Ich so, ich trink nicht. Der so, trink jetzt. Ich so, okay. Mordok, zwei Gin Tonic. Danach war ich, I believe I can fly. Ich war jetzt so richtig besoffen.